In diesem Video schauen wir uns eine ganz besondere Uhr von Montblanc bzw. Minerva an. Die Chronographen der Reihe, die Unveiled Secret, zeichnen sich durch eine ganz besondere Werkskonstruktion und hohe Verarbeitungsqualität aus. Das ist echte Haute Horlogerie aus dem Schweizer Städtchen Villeret. Minerva ist absolut kein unbekannter Name in der Uhrmacherei. Die Manufaktur wurde bereits 1858 gegründet und gehört seit 18 Jahren, also seit 2006, zum Luxusgüterkonzern Richemont als Untereinheit von Montblanc. Dort stattet man die hochwertigsten Armbanduhren der Marke mit Uhrwerken der Extraklasse aus. Spezialität der Manufaktur aus Villeret sind seit 1908 eigene Chronographenwerke. Auf dem Gebrauchtuhrenmarkt gibt es dementsprechend auch immer mal wieder richtig schöne Vintage-Chronographen, wie hier aus den 1940er Jahren oder auch aus den 60er Jahren. Die Links zu den entsprechenden Angeboten habe ich euch in der Beschreibung verlinkt. Die Verkäufer haben uns netterweise gestattet, die Bilder als Beispiele zu verwenden. Eine weitere Verbindung besteht allerdings nicht. Bis heute baut Minerva in Villeret nach alter Sitte feine Handaufzugskaliber aus eigener Konstruktion, zuweilen sogar nur leicht modifiziert nach Baumustern aus der Mitte des letzten Jahrhunderts. Eine solche Eigenkonstruktion, das Kaliber MB M16.26, arbeitet auch in dem vorliegenden Eindrückerchronographen der Reihe The Unveiled Secret, Referenz 129613. Das enthüllte Geheimnis bezieht sich dabei auf die umgekehrte Werkskonstruktion, die es ermöglicht, einen Großteil des Uhrwerks auf der Vorderseite einzusehen. Anstatt das Zifferblatt zu skelettieren, wurde durch das Hinzufügen von Komponenten die Laufrichtung der Zeiger insofern umgekehrt, dass sie auf der eigentlichen Rückseite des Kalibers richtig herum, also im Uhrzeigersinn, laufen. Feine Skalenringe bei 9 und 3 und am Außenrand des Zifferblatts fungieren dabei als Ablesehilfe für die kleine Sekunde und den Minutenzähler des Chronographen bzw. als Minuterie mit Stundenmarkern, die wie die Zeiger für Stunden und Minuten mit Leuchtmittel ausgelegt sind. Wie das im Dunkeln aussieht, seht ihr entsprechend hier. In Kombination mit dem gewölbten Saphirglas, das von einer fein kannelierten Lünette eingefasst ist, ergibt sich ein extrem plastisches Gesamtbild mit einer Vielzahl von Ebenen und Details. Allein die Schraubenunruhe mit ihrer gemächlichen Frequenz von 18.000 Halbschwingungen pro Stunde und die Rundbewegungen der normalen Zeitanzeige wären ein Blick wert. Ein besonderes Highlight jedoch ist das zur Schau gestellte Säulenrad und der 12 und die angeschlossenen Elemente der Chronographengruppe, die sich beim Betätigen des in der Krone eingelassenen Drückers deutlich sichtbar ein- bzw. auskuppeln lassen. Dabei ist es natürlich nicht möglich, die Messung zu pausieren und dann später fortzusetzen, aber so war das auch bei den ersten Chronographen in alter Zeit. Das ganze Eindrückerprinzip erlebt ja zurzeit so eine Art Revival, weil es inzwischen etwas Besonderes ist. In der Tat war das aber früher der Standard. Die feinen Streifenschliffe auf den im Hintergrund sichtbaren Platinen sowie dem Federhaus und in Kombination mit den aufwendig anglierten Kanten aller sichtbaren Komponenten zeugen von der hohen Kompetenz der Manufaktur Minerva. Eines der Markenzeichen der Manufaktur ist übrigens die geschwungene Platine mit Pfeilspitze, die sich über die obere Hälfte des Uhrwerks schlängelt. Sieht ein wenig aus wie ein Teufelsschwanz und wird auch zum Teil als solcher bezeichnet. Der Teufel steckt im Detail hier durchaus im positiveren Sinne, denn es gibt echt einiges zu entdecken. Das gebürstete Stahlgehäuse, getragen am samtweichen Alligatorlederband mit Dornschließe, bietet rückwärtig eine reliefgravierte Ansicht der Minerva-Manufaktur, basierend auf einem historischen Logo derselben. Sowie die nummerierte Angabe zur Limitierung, die sich bei dieser Referenz auf 58 Exemplare beschränkt. Die Gravur ist wirklich messerscharf gemacht, das habe ich wirklich selten gesehen. Etwas scharf sind auch die Bandhörner, die nun mal recht kantig designt wurden. Am Handgelenk meines misst ca. 17,5 cm im Umfang, war das allerdings kein Problem. Auch der Durchmesser von 43 mm und die Höhe von 14,18 mm des Unveiled Secret Monopusher Chronographen trugen sich sehr angenehm. Vor allem das Armband ist wirklich toll verarbeitet, aber klar, Montblanc macht auch viele Lederwaren. So auch das Notizbuch im Hintergrund und natürlich der klassische Montblanc-Füller, die wir uns als Hintergrund einfach mal mit ausgeliehen haben. Doch zurück zur Uhr und zum Thema Ablesbarkeit. Hier wird es nämlich ein bisschen schwierig, denn ähnlich wie bei
skelettierten Armbanduhren leidet diese durch die offen umgekehrte Werkskonstruktion etwas. Aber der Blick auf das modifizierte und trotzdem traditionell gefertigte Handaufzugschronographenwerk lädt doch geradezu dazu ein, beim regelmäßigen Prüfen der Uhrzeit auch mal etwas länger hinzuschauen. Inzwischen gibt es noch weitere, allesamt streng limitierte und teilweise weiter verbesserte Modelle innerhalb dieser Kollektion, die Unveiled Secret, die sich preislich selbstbewusst auf eine Stufe mit den feinsten Manufakturen der Haute Horlogerie stellen. Wir wollten das einfach mal zeigen, so was Feines sehen wir ja auch nicht alle Tage. Der gezeigte Chronograph ist übrigens entsprechend mit einem Preis von 42.000 € ausgezeichnet. Keine Einsteigeruhr, aber eine tolle Fortsetzung der Minerva-Geschichte. Was meint ihr dazu? Schreibt es in die Kommentare. Vielen Dank fürs Abo, Like und fürs Zuschauen.